Hallo und willkommen zu dem neuen Video. Wie ihr im Titel wahrscheinlich schon alle entnommen habt und wie ihr wahrscheinlich alle auf Instagram schon mitbekommen habt, bin ich schwanger. Yeah! Jetzt schon. Ende fünften Monat, sagen wir so. Genau. Und ich habe gefilmt, also wo ich es herausgefunden habe, wo ich es dir erzählt habe und wo wir es unseren Eltern gesagt haben, haben wir gefilmt. Und jetzt sehen wir mal, wie ich es herausgefunden habe. Sehr spektakulär. Ich habe dort so vor dem Spiegel. Man muss dazu sagen, es war Ostersonntagmorgen gewesen. Und wenn wir noch ein bisschen verschlafen ausgesehen haben, tut es uns leid. Oder in der Unterhose unterwegs ist. Ich habe dann so ein kleines Tütchen gemacht für den Oli, geschwind, das am Morgen. Ja, du warst noch im Bett gewesen, du hast es gar nicht mitbekommen. Also ich habe unten den Schwangerschaftstest drin und oben ein Büchlein, das ich schon lange hatte. Und dann hast du herausgefunden. Ja, genau. Zuerst mal aus Büchlein rausgenommen. Ja, genau. Das ist für mich. Ja. Das ist ein schönes Feeling. Ein Buch. Schwangerschaftsbuch für Männer. So gut. Ja, mit wenig Text und viel Bilder, das ist sehr gut. Erstens, das erste Trimester. Es hat nochmal etwas drin. So gut. Dritte Woche. Vierte. Also, ich sehe jeder. Was hast du denn gut gemacht? Was heißt das nicht, dass du schwanger bist? Schau mal hin. Hallo. So gut. Das ist gut. Bist du so Booty jetzt? Ja, ich glaube. Aber So cool. So bin ich da oben. Hast du gut getestet gemacht? Ja. Ich bin so umdrehen, Mann. Jetzt kannst du rechnen. Ja, Januar. Im Januar gibt es ein Baby. Boah, ich bin voll wieder auf. Das habe ich aber schon 1,5 Jahre gekauft. Und nicht geklickt. Schön Besteck halten. Ja. Naja, ich muss im Büro bleiben. Und es ist immer in diesem Papier drin. Du hast es aufgemacht. Ja. Ich bin so verpennt, in der Unterhose da. Hallo. So gut. Gell? Aber jetzt behalten wir es noch ein bisschen für uns, oder was? Ich weiß es eben auch nicht. Also, mehr, also krassere zwei Striche kannst du, glaube ich, nicht haben. Nein. Und dann haben wir, glaube ich, etwa 2 Wochen gewartet, oder? Ja. Ich bin dann noch zum Arzt, also zu der Gynäkologin, und haben es noch bestätigen lassen. Wählen lassen. Irgendwie Wir so. haben, glaube noch gewartet, bis der dritte Monat rum ist, oder nicht? Oder haben wir es schon vorher gesagt? Nein, unsere Eltern haben es vorher schon gesagt. Ja, stimmt. Ja. Und dann haben wir haben es gerade am gleichen Tag eben gemacht. Wir sind am Nachmittag Sind wir go spazieren mit deinen Eltern und am Abend sind wir. Ja, genau. Oder mal am Abend sind wir dann zu meinen Eltern go zu Nacht essen. Ich glaube, wir haben sogar gekocht gehabt an diesem Abend für meine Eltern, weil sie Das irgendwie weiß am ich Heuen nicht. waren oder Das so. kann sein. Ja, auf jeden Fall haben wir es dann deinen Eltern gesagt. Ich habe noch ein Bild gemalt, habe dann Zeit gehabt, 2 Wochen. So, für meine Brüder habe ich jeweils ein Säckchen bastelt. Und zwar tue ich da Nuki drin und das Kärtchen. Habe ich selber geschrieben, von Pinterest ist die Inspiration. Genau. Und das kommt da rein und dann tun sie das hoffentlich heute Abend dann gleichzeitig öffnen. Wie auch meine Eltern ihr Päckchen gleichzeitig öffnen. Mal schauen, ob das klappt. Für meine Eltern habe ich das geschrieben. Und für Oli seine Eltern, also meine Schwiegereltern, haben wir das. Dann haben wir sie im Auto rein, im Kofferraum versteckt und nachher, wo wir dann eben sind auf die Wanderung oder auf den Spaziergang, haben wir dann gesagt, ja, wir haben noch etwas im Kofferraum vergessen. Und dann haben wir aufgemacht und dann haben sie es eben dann können lesen. Genau. Und dann, Ja, und weil Corona war, also wir haben, glaube ich, hier etwa sicher einen Monat oder schon fast mehr als einen Monat nichts mehr mit deinen Eltern gemacht gehabt, nur noch per Foto, Videochat. Videochat zusammen zu Nacht gegessen und so. Und sie haben es also, glaube ich, auch ein bisschen merkwürdig gefunden, warum dass wir jetzt plötzlich wollen mit ihnen laufen. Aber wir haben es irgendwie einfach wollen persönlich sagen. Und darum war auch nicht so ganz klar gewesen, ob dein Papi mich da umarmt oder nicht, oder. Er war sich nicht ganz sicher gewesen. Ja, genau. Aber es war herzig gewesen, wie sie reagiert haben. Ja, sie haben sich auch so gefreut. Tablette für Oh! Ja! So gut! Gratuliere! Ja. Komm Ja. Was ist das? Konkret, ja. So. Und dann sind wir zu meinen Eltern, also zu meiner Family. Und das war noch tricky gewesen, dass wir alle vier gleichzeitig am Tisch hatten und so die einen Vorschusspäckchen aufmachen und so. Ja. Meine Brüder haben dann schön sich zurückgehalten und den Nuki noch nicht gerade rausgenommen gehabt. Können wir wieder hocken? Sali euch! Alle. Jetzt da noch? Wir denken, wir haben noch ein kleines Corona-Grüßli, bevor wir essen. Und da drin ist Corona, oder wie? Ja, genau. Corona! Das ist aber alt. Oh! Sollen wir das nicht machen? Ja, warte noch. Da sind alle müssen gleichzeitig machen. Oh! Das ist wirklich neu. Hast du es geschafft? Ja. Bin ich jetzt die Letzte, oder? Nein, warten wir noch. Dann denke ich, wir bringen noch ein kleines Corona-Grüßli. Das ist für dich und den Vati. Und für die Jungs hat sie so ein kleines Täschchen. Ja, einfach so, einfach so. Nein, ein Corona-Grüßli. Es ist nicht einfach so. Ja, nein, sonst hätten wir es nicht gemacht. Also, Ja. müssen wir das jetzt? Nein, noch warten, bis Benni da ist. Ich will das auch alle gleichzeitig geben. Okay. Da, du machst du da oder ich da? Nein. Jetzt habe ich gerade ein bisschen Herzklopfen. Nein, ja. Das ist nicht schön. Nein, du hast mal gesagt, du findest so die Leinwand so schön. Jetzt müssen wir es machen. Ja, jetzt darf ich nicht aufmachen. Soll ich neben der Vati hocken? Nein, ich kann stehen, ist schon gut. Und ich kann es nicht hören, ich habe nur die Hälfte eingepackt. Geschrieben. Ja. Kann man das essen? Ja nein, es ist das Hochzeitswort. Ja. Oh, ist das schön. Oh. Oh, ich freue mich so. Ich habe mir gedacht. Oh, Oli, so schön. Hier unser neuer Mann. Ich habe dann auch vermutet. Das wäre nicht so gut gegangen, weil kein Hunger mehr. Ja. Oh, ist das schön. Ja, Wie geht's? Wenn nicht, mit der Frage. Also was wenn? Jetzt ist sie in der siebten Woche. Jetzt fast 2 Jahre reden. Nicht nur 2 Jahre. Es ist irgendwie erst noch nicht mal einen Zentimeter groß. Was Wettlauf, wo ich verliere? Hey, Grosspapi! Das kann ich recht euch vor, eben. Oh, tschüss! Kommt man endlich auch mal zurecht. Ich hab gar nicht. Also, ich habe letztes Mal, wo du da warst, habe ich das Mami hier noch fragen. Du, Mami ist aber ist schwanger. So ist mir das Dass du da alles so lange wieder können halten. Ja. Weißt du, Wir wissen es auch noch nicht so lange. Wir wissen es seit 2 Wochen. Seit Wir haben- Ostern. Am Ostersonntag am Morgen habe ich einen Test gemacht und der ist positiv. Nein. Ach, so schön. Und der hat ein Ostergeschenk. Ja. Und dann nachher, Ist das herzig. Und dann haben wir gedacht, wir sitzen jetzt noch. Und letzten Sonntag haben wir die ganze Zeit davon geschwätzt gehabt, von wegen Grosskind und irgendetwas und Schon mal das Thema? Ja! Ich nicht. Jetzt darf ich den Oli nicht anschauen. Ja, aber wir haben es irgendwie in der Schwung. Und haben das jetzt den Eltern auch gesagt? Ja. Aber Bea hat es auch gar nicht, wieso dass wir jetzt plötzlich möchten mit ihnen laufen. Okay. Ja. Ich habe das ein bisschen angesehen. Hat es mir gedacht. Ich sehe jetzt ein bisschen an. Schon? Ja. Wieso? Im Gesicht irgendwie. Wirklich? Ja. Das habe ich heute im Fall noch gedacht. Ja, natürlich. Ich Aber ich denke, ich kann mich nicht ansprechen. Das ist auch so. Ja, das Ah, hat auch nicht ich zu. habe einen noch geschlagen. Ja. Ihr ist aber schlecht die ganze Zeit. Boah, Sag mal, ich bin 2 Wochen du. Ich kann einfach kaum kochen. Ich kann den Kühlschrank nicht öffnen. Ja, so stehen, ich weiss, wie das ist. Oh nein. Das kennen wir doch alle. Also ich habe das nicht als Problem. Wie ist das schön. Oh, das würde mir auf der ganzen Welt schreien. Dann ist ziemlich viel Zeit vergangen. Ich habe es vorne. Und wir haben es eigentlich dann nach 3 Monaten, wo 3 Monate rum waren, so Mitte Mai, Ende Mai, glaube ich, oder? Haben wir es dann in unserem Hauskreis angefangen zu erzählen und sonst noch Freunde und so. Und wir haben also nicht alles gefilmt. Ich habe nur gefilmt, wenn ich es im einen Hauskreisteil gesagt habe, weil die andere hat es vorher schon herausgefunden, was bei mir war. Ja, mir geht's wieder besser. Ich darf euch jetzt auch sagen, warum es mir so schlecht ist. Ich bin schwanger. Ich hab's gewusst. Ich hab's gewusst. Und plötzlich habe ich nichts mehr gehört von dir. Du hast nicht mehr geschrieben, was beim Arzt rausgekommen ist. Sorry. Aber Ja, also- Ich habe nur nicht geschrieben, weil es mir so scheiße gegangen ist. Nicht, weil ich irgendwie nicht auch wollte, aber ja. Ja, mir ist dann eigentlich ab dem Zeitpunkt, wo ich herausgefunden habe, dass ich schwanger bin, ist mir eigentlich schlecht geworden. Und ich, bis Ende Mai gut, ist mir auch wieder wirklich mies gegangen. Ich musste täglich fast mehrmals müssen aufs WC säckeln, die Morgenübelkeit rauslassen, wo mich den ganzen Tag gegangen ist. Mich hat das nicht groß, hat das mich nicht groß beeinflusst. Ja. Aber es war eh gut, es war Corona gewesen, dann habe ich mich nicht müssen irgendwie erklären, falls ich irgendwo nicht will dabei sein, weil ja eh alles abgesagt worden ist. Ja. Aber jetzt seit etwa 1,5 Monaten, würde ich sagen, Das ist ziemlich gut. geht es mir eigentlich besser. Ich habe es ziemlich im Griff, wie ich muss essen, damit es mir nicht schlecht wird. Immer mal wieder ein bisschen was. Ja, und jetzt ist der Bauch auch langsam ein bisschen grösser. Und ja, wir freuen uns. Irgendwann Sind noch ein bisschen Anfang unsicher, wie denn das alles rauskommt. Und es fehlen noch ein paar Sachen, aber das kommt dann schon. Ja, das kommt dann schon. Anfang Dezember sind wir dann das Dritte. Eigentlich das Fünfte. Wieso das Fünfte? Aha, mit der Und die Katze. Katze. Ja, die müssen sich dann auch noch ein bisschen dran gewöhnen. Ja. Ja, das kommt schon gut. Tschüss! Das wär's mit dem Video. Wenn es euch gefallen hat, freut es uns, wenn ihr einen Daumen nach oben gebt. Es gibt noch ein paar Vlogs, die ich noch in petto habe, die ich noch schneiden sollte. Das Hochzeitsvideo jetzt schon mal schneiden. Also es bleibt spannend. Wenn ihr mich abonnieren wollt, dürft ihr das gerne machen. Bis zum nächsten Mal. Tschüss. Ade! Gut gewesen. Willst du noch mal? Nein.